Aua, Aua! Ich habe mich am Bein verletzt. Was? Halte durch, Marshall. Ich hole Dr. Polina. Wuff, und ich warte hier mit dir. Hm, Dr. Polina scheint nicht da zu sein. Ich frage mich, wer weiß, wo sie sein könnte. Vielleicht weiß Tommy ja, wo sie ist. Hallo Tommy. Hast du Dr. Polina gesehen? Aua, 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 Aua. Danke Tommy. Also, Tommy hat gesagt, dass Dr. Polina auf der kleinen Insel sein könnte. Hallo Dr. Polina. Wir brauchen Ihre Hilfe. Miau. Hallo Robbel. Ich helfe euch gerne. Aber vorher musst du mir helfen. Um von der Insel zu kommen, muss ich durchs Wasser. Aber es ist so kalt. Deshalb will ich nicht schwimmen. Wuff, kein Problem. Rocky, komm zur Insel. Wir brauchen eine Brücke. Musik Die Brücke ist fertig. Meow. Musik Musik . Ich untersuche dich jetzt. Es ist zum Glück nur eine Verstauchung. Dankeschön, Dr. Polina. Ich passe beim nächsten Mal besser auf. Miau. Danke, dass ihr für mich eine Brücke gebaut habt. Ihr wisst ja, dass Katzenwasser nicht besonders mögen. Dankeschön. Wir helfen doch immer gerne. Ich warte dich nach Hause, Dr. Polina. Danke, das ist lieb von dir. Danke. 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 Vielen Dank.